Sag mal. Wie fahren wir denn heit wieder? Wir sprechen mit dem anerkannten Psychologen Dr. Phil Edelman. Doktor, wie Sie ja wissen, gibt es in der Stadt einen Rächer. Glauben Sie, dass das gut ist? Nun, ich möchte es nicht gut nennen, aber in einer Stadt mit unserer Geschichte und steigender Bandenkriminalität brauchen die Bürger Sicherheit. Und durch ihn fühlen sie sich sicher? Er gibt die Illusion von Sicherheit. Die Menschen sollten ihn aber nicht für einen Helden halten. Und seine geistige Verfassung? Ist er irre? Ich mag das Wort irre nicht. Er hat einen Grund. Er ist jemand, der die Kontrolle verlor oder sich zumindest so fühlt. In seinem Kopf gewinnt er sie zurück. Er war wohl Opfer einer Straftat und dies ist seine Art, sich zu rächen. Sobald er wieder die Kontrolle hat, wird er aufhören. Aufhören? Einfach so? Ja, einfach so. Aber bevor wir aufhören, junge Geister. Wart einmal, wo ist denn das? Möchtet ihr einen Geist jagen oder einen Verbrecherkonvoi? Wart einmal. Geldautomat. Gleich mal plündern, gell, wenn wir da sind. Bissel Taschengeld kann immer brauchen. Manchmal frage ich mich, ob Fixer nur ein anderes Wort für Killer ist. Diese Bande hat dafür bezahlt, ein paar Frauen töten zu lassen. Das werde ich verhindern. So, das ist die Route von dem Konvoi. Na, Freunde, tut mir leid. Ja, das kann ein bissel eng werden, ha? Tät ich sagen. Der Route wart schon. Da schlagen wir zu. Und zur Not könnt ich dann da flüchten, gell? Theoretisch. Praktisch klappt's dann meistens nicht. Bei der Westen. Ja, da. Aber hallo. Die Deppen. Das hat mir die Kiste nicht einfach gemacht. Hey, wir brauchen noch ein paar Leute. Ein paar Leute? Bin ich fort, wenn die kommen. Hier kommt Verstärkung. Schalte ihn aus. Scheiße, bin da noch auf der Flucht, gell? Im Fluchtsimulator. Stoß ihn. Stoßt du mich? Stoß ich dich? Hallo. Man kennt moane, er hot uns hinnergerennt. Noch Strich un Faden. Sorry. Bin sehr gefunden. Fahr in seinen Wagen! Hast du keinen Führerschein? Okay, okay, ich mach das. Achtung, ich werfe eine Granate! In Deckung. Nimmer gut. Aber gefährliche Brider. Kann ihn irgendjemand sehen? Wo ist er hin? Auf un davon is er. Und wir flüchten jetzt per Wasser. Das kann er nicht machen, oder doch? Seht das? Do erwischen se mich nimmer. Außer sie satteln um. Seh ihn nicht. Egal. Wir kriegen ihn beim nächsten Mal. Bedeuten? Scheiße. Hey, ich kann da drüber jumpen. Der hat sie ja nicht alle. Hey, Baby. Ja, hören Sie, Mister? Zieh die Angel durch. Zu später Stunde. So, das war der Verbrecherkonvoi. Jetzt machen wir wieder eine Hauptmission. Abfangen. Scheiße. Will ich das mache? Oder düse mer do ummi. Mach das doch. Weil gleich da is. Ey, treibt net so schön. Ein volles Konto hat er. Geht nimmer. Der Travis. Besuch Fetisch-Pornoseiten. Typisch. Raus, sofort! Ja, Mann, geh zu Fuß. Notruf Zentrale, bitte nennen Sie die Art Ihres Notfalls. Endlich jemanden hier raus, okay? Nun, da wir dem Selbstjustizverbrecher einen Namen geben, ändert das die Meinung der Leute? Jüngsten Umfragen zufolge nicht. Leitstelle hier, haben grünes Licht für DDoS-Scan. Suchen jetzt nach Verdächtigen. Scheiße. Ich glaub, ich hab die Polizei am Hals. Wieder mal. Hey, Deppen, geht's weg. Leitstelle, Verdächtiger ist weg. Wir brechen ab und kommen zurück. Freunde Autobahn. So, Mann, ich spring jetzt drüber. Über den Motorhaube. So, der Fixerauftrag. Okay. Ich muss nur den Dieb finden, die Daten zurückholen und den Kerl dann ein für alle Mal verschwinden lassen. Zielfahrzeug. Aha, do isch er. Vom e Boot. In der Not. Do muss ich ja 40 Meter drokommen, gell? Ungefähr. 45 Meter. Immer fleißig mithorzen. Fett halten, 8 Prozent. Hammer's gleich. Dem Ziel folgen. Und das Ziel befindet sich do drüben schon. Scheiße. Fahrzeug beschaffen. Scheiße. So, wie schaut do aus? Der taugt mir. Klein und wendig. Raus da! Verschwinde! Ich bin dran! Drängt ihn ab, Leute! Oh. Die Herrschaften in Schwarz suchen wieder mal Ärger. Er ist jetzt ohne Karre. Oh Gott, bin ich ausgestiegen, Depp. Ich ramm ihn gleich. Diese Deppen. Ich stoß ihn von der Straße. Das ist dumm. Weitersuchen. Wo ist der Bastard hin? Hey, wir sind hier. So, do wart mei Ziel geh. Und do muss ich die Daten runnerladen. Heim rein, verflucht! Kann heikel werden. Bring ihn von der Straße! Vorbeifahren kann ich ja nicht. Der Mann, den fahrt schon schlechter als ich. Ich schneid ihm den Weg ab. Scheiß drauf, ich ramm den Kerl. 50 Prozent, die Hälfte hammer. Fahr ihm rein, verflucht. Ich fahr ihm einfach rein. Zefix. Diese Rabauken. Dräng ihn von der Straße. Rammt ihn! Schau, da is hingefahren. Ich versuch ihn zu rammen. Ich werde ihn rammen. Ich werde ihn von der Straße schubsen. Ja, bumm, hammer's gleich. Den Wichser ramm ich. Scheiße. Diese Brut. Zammenreißen, den kennt ma net. Den mache ma jetzt kalt, den Buam. Lenk den Wichser ab! Er gibt doch net auf, gell? Das ist die Chance, rammt ihn! Gleich spürt er was. Moment, da is er. Diese Ratte. Jetzt hab ich allerdings die anderen Deppen am Hals, gell? Bring den Wichser ab! Das ist kein Spielplatz, ja? Komm schon, wo bist du denn hin? Findet ihn, verdammt! Olivia. Eine Amateurrennfahrerin bin ich, ja. Du, wie schaut's denn aus? Gibt a bissel was. Sucht weiter, er muss hier irgendwo sein. So, diese Deppen suche noch. Ja, das kann ich verstehen. Okay, ich geb's zu. Ich hab Angst. Wir vergeuden hier nur unsere Zeit. Das war's. Wie schaut's denn aus? Kimmt er? Er hat eine Knarre. Hängt euch mit dran! Wir kriegen's voll ab. Vorsicht, Granate! Jetzt scheppert's. Jawohl. Alle hie, linke. Ein paar Zucker noch. Ich geh mal gucken. Oh Gott, dieser Depp. Einer noch. Baby, auf den Boden. Da fliegen die Kugeln. Ja gut, wir haben's. Mal wieder Bleihütte gelöst. Ja, immer. Raus hier. Raus da aus der Rennsemi.